Bei Haus Hiblik. Frau Huskal. Es ist mir eine Ehre, euch wiederzusehen, mein Thane. Ja, Kumpel, wie schaut's denn aus? Ihr braucht etwas? Einen Sand brauch ich. Bei der Küch haben se eingerichtet, oder? Mein Kocher mach ich noch auf. Bei der Tisch hier. Eine Halterung. Kleiner Leuchter. Is gemütlich, schon, oder? Was is das, ein Gewächshaus? Komisch Gewächshaus. Und mein Turm, wie schaut der aus? Geht da drum auch was? Schon, oder? Aha, seht das. Da geht auch Himmelsrand. Hey, da is ja Haus Hiblik. Aber mein Helm. Ich brauch nimmer. So, dann nemm ich wieder meine Schattenmütze, da ich sagen. Die haben wir gehabt. Ja, wer ist das da? Ein Riese, was du da? Verlauf, oder? Hätt ich gesagt. Schattenmänner. Haben's Kreuz ab. Du Heiliger. Ist er hingefallen schon? Da schluckt's ihn. Da liegt. Auf den Riesenarsch. Schattenmänner, geh doch. Wir retten um mich. Mein Kurschi, wo rennt die? Geht die spazieren? Ja gut, da werd ich nimmer umreisen können, weil die dunkle Bruderschaft überrennt haben. Aber da galoppieren wir um. Macht mir Eindruck. Im vollen Galopp. Wo sind diese? Geisterreiter? Komische Nachbarn. So, festhalten. Falkenring. Zu meinen Füßen. Falkenring rechts, Bruderschaft links. Also da um. Pass auf, wo wohnen die Buben? Wer is es noch rum? Kaiserliche, was hat das doch? Oh, sorry. Können wir eigentlich den Vettel droschen? Ja, natürlich. Pferdeschänder. Wer hängt da schun? Der Festus Krex, du Heiliger. Mehr hat sie nicht drauf. Pass auf, wie wird drin ausschauen? Wahrscheinlich grässlich. Wer von beiden war der Verräter? Weiß nicht. Überlebende. Diese Leichen. Ist das wichtig? Kaiserlicher? Ihr hättet nie herkommen. Schon. Kumpel, brennst du schon, oder? Mit Zunder. Überlebende, wie schaut's aus? Der Ambjorn. Der is auch hier. Ich hab schon gegen schlechtere Gegner als euch gekämpft. Da brennt's. Was is denn da? Die Bude brennt. Der brennt der Hut. Lebt da überhaupt noch einer? Gabriella, die is auch tot. Na, is hier. Der lebt noch. Und die Babette haben der erschlagen. Das werdet ihr nicht so schnell vergessen. Arcturus. Du Freunde. Genug. Schluss damit. Hier ist niemand. Na, sieht schon aus. Ihr lebt also. Ich hab mir schon Gedanken. Davon gehe ich aus. Die meisten von uns sind schließlich tot. Bevor ihr fragt, nein, ich glaube nicht, dass ihr es wart. Und sollte ich doch meine Zweifel gehabt haben, sind sie nun ausgeräumt. Ihr habt mir schließlich gerade die Haut gerettet. Vielen Dank dafür. Das könnt ihr laut sagen. Es ist nur eine Frage der Zeit, bis wir hier alle verbrennen. Los! Entkomm aus der Zuflucht, dem Nuri. Zuhörer, ich bin eure einzige Rettung. Die Mutter der Nacht. Muss es sein? Nehmt mich an. Wo ist die Mutter der Nacht? Oh Gott, muss es sein? Ich hab schon gegen schlechtere Gegner als Nein, sieht schon aus. Er spielt immer noch. Ich hab sie wohl verscheucht. Verdammt, es muss doch einen Weg hier rausgeben. Ein Weg nach draußen? Den gibt's. Da, da rüber, der Heiligen Mutter, mit Davy. Die Schilder so. Aber ich glaub, der Nasir hat's hinter sich, oder? Schnell, Nasir. Ich sage euch doch, er ist da drin. Ich mache ja so schnell ich kann. Ich kann, verfluchtes Satansweib. Ihr könntet ja auch helfen. Ich bin nicht wirklich für körperliche Arbeit gebaut. Jetzt kommt schon, ihr habt es fast geschafft. Nur noch einmal ziehen. Bumm, strengt eich an. Drum, ja, aus. Da. Kriegt ihr sie auf? Ich glaube schon. Moment. Ihr müsst mit Astrid sprechen. Hier in der Zuflucht der dunklen Bruderschaft. Astrid, lebt die noch? Halt, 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 nicht so schnell, ganz ruhig. Euthanasie, so, der lebt noch. Alles in Ordnung, ihr habt eine Menge durchgemacht. Warum setzt ihr euch nicht eine Weile hin? Sie ist hier? Bei Sithis. Ich glaubte schon, wir hätten sie verloren. Los geht's. Babette, die lebt aa noch, gell? Wart emol, wo san mer dann jetzt? Immer noch do unten? Ja, wie schaut dann do aus? Alles zammebrennt, oder wie? Do muss ich jetzt. Do viere. Oh Gott, Chefin, wie schaut dann aus? Schaut nicht so gut aus. Ihr lebt, Sithis sei Dank. Do hot mer doch en Kratz abgekriegt. Bissje, oder? Still. Bitte, ich muss euch so, so viel sagen und hab nicht so viel Zeit. Sie hat nicht so viel Zeit. Warum, hat er noch was vor? Mythos Oculatus, Maro, er sagte, wenn wir euch ihnen aushändigen, würde er die dunkle Bruderschaft in Ruhe lassen. Für immer. Bei Sithis, ich war ja so töricht. All dies, es ist meine Schuld. Es gibt unter uns niemand Besseren als euch und ich hätte euch beinahe umgebracht. Genau wie ich alle anderen umgebracht habe. Pass auf, Mitleid oder Verräter? Wir haben ein bisschen Mitleid. Nein, ich verdiene kein Mitleid. Ich verdiene jedes noch so grausame Schicksal, das der Fürst des Schreckens für mich vorgesehen hat. Herr Chefin, ich habe euch verraten. Und nun hat Maro mich verraten. Wie passend. Ich wollte, dass alles so bleibt, wie es war. Vor Cicero, vor der Mutter der Nacht, vor euch. Ich glaubte, ich könnte uns retten. Doch ich habe mich geirrt. Aber ihr lebt. Also gibt es immer noch Hoffnung. Eine Hoffnung auf einen Neuanfang. Einen Neuaufbau. Darum habe ich das hier getan. Versteht ihr denn nicht? Ich habe zur Mutter der Nacht gebetet. Ich bin das schwarze Sakrament. Astrid, du musst wissen, ich bin ein Kater. Ich hab sieben Leben. Ihr hattet recht. Die Mutter der Nacht hatte recht. Die alten Bräuche, sie lenkten die Wege der dunklen Bruderschaft über viele Jahrhunderte. Es war töricht von mir, sich gegen sie zu stellen. Und um euch meine Aufrichtigkeit zu beweisen, habe ich für einen Auftrag gebetet. Ihr führt diese Familie nun an. Ich überreiche euch hiermit die Klinge des Wehklagens, damit ihr den Auftrag erfüllen könnt. Ihr müsst mich töten. Töte Astrid. Ihr habt keine Wahl. Moment. Die Klinge hab ich und sie muss ich da schlagen, oder wie? Chefin, kurz und schmerzlos. Oh Gott, wie ist. Astrid hat das Richtige getan und das müsst ihr nun auch. Bereitet ihrem Leiden ein Ende. Danke. Passt es? Ich würde es nicht glauben, wenn ich es nicht mit eigenen Ohren gehört hätte. Du dumme Babette, hast du zugeschaut? Wie konnte Astrid uns das antun? Die ist nix für dich. Heiliger Wüstensand, ich verstehe es immer noch nicht. Seltsamerweise habe ich nur Mitleid für sie. Pass auf. Astrid, was, ich bin der Boss, oder was? Heiliger Wüstensand, ich verstehe es immer noch nicht. Ja, was muss ich nicht verstehen? Ich würde es nicht glauben, wenn ich es nicht mit eigenen Ohren gehört hätte. Quatsch nicht, geht mit. Ich bin der Chef da. Habt's ihr gehört? Seltsamerweise habe ich nur Mitleid für sie. Was sagt die faulige Mutter? Astrid ist tot. Es ist, wie es sein soll. Möge sie Erlösung in der Leere finden. Doch solange ihr lebt, lebt auch die dunkle Bruderschaft. Wir müssen unseren Kontrakt erfüllen. Kaiser Titus Mede der Zweite muss beseitigt werden. Sprecht mit Amon Motierre in der beflaggten Mähre in Weißlauf. Er wird den Aufenthaltsort des wahren Kaisers kennen. Doch zuerst informiert Nasir über eure Pläne. Denn ihr seid der Zuhörer und müsst diese Familie zusammenschmieden. So, töte den Kaiser. Heil Titus, aha. Nasir, wo bist denn? Der muss immer nochlaufen, gell? Das Möchtegern-Scheich, da ist er. Bei Sithis, was für ein Chaos. Das ist dann wohl das Ende. Was? Kein Ende. Und, was hat sie gesagt? Amon Motierre? Aber das würde ja bedeuten... Ihr meint, es ist noch nicht zu spät? Aber wie? Unser Plan ist gescheitert, alle sind tot, die Familie... Wie ihr wollt, mein Zuhörer. Bringt in Erfahrung, was dieser schleimige Bastard Motierre zu sagen hat, und schickt dann den Kaiser zu Sithis. Aber wenn ihr dort fertig seid, gibt es doch keinen Grund mehr, hierher zurückzukommen, nicht? Könnten wir uns nicht in der Dämmerstern-Zuflucht ein echtes Zuhause aufbauen? Stoßt dort zu Babette und mir, wenn ihr die Sache mit dem Kaiser erledigt habt. Und keine Sorge, ich finde schon eine Möglichkeit, die Mutter der Nacht zu transportieren. Und jetzt los mit euch! Und kommt mit einem Fass voller Gold zurück, ja? Babette, ein Fassl voll Gold, dann hol ich mir selber. Sachen, wir gehen. Pass auf, du packst die Sachen zusammen. Und ich schau mich da um. Serana, weiter geht's. Jetzt ist der Kaiser fällig. In Weißlauf? Schon, oder? Hol mich do.